Was gibt a Quadrat plus b Quadrat? Nein, kein Kommentar. Ist kein Kommentar deine Antwort für immer? Ja. Salut zusammen, hier ist der Lionel, ich bin hier am Open Air Frauenfeld und hey, ein Video vom Open Air St. Gallen ist ja richtig gut angekommen bei euch. Hat mich mega gefreut, herzlichen Dank. Und jetzt geht's los. Vielen Dank, dass ihr auch kurz Zeit nehmt für das. Wie heisst ihr und was macht euch speziell? Ich heiße Prince und die Frage ist, was so speziell macht. Ja. Boah, das übersteigt meine Kapazität. Okay, vielleicht ist das ja gerade das Spezielle. Wir machen hier weiter, wo auch immer ich angehe. Er schreibt mir auf Insta und will ein Interview. Und jetzt ist heute, glaube ich, das vierte Mal, dass ich ein Interview mit dir mache. Ja. Du bist der Stammgast bei Ask Switzerland. Hey, ich schwöre, das freut mich. Hä? Ich habe so ein bisschen den Eindruck, beziehungsweise ich habe die Befürchtung, dass die Leute hier an dem Open Air ein bisschen notgeil sind. Also zumindest mir kommt es so vor. Von 1 bis 10, wie notgeil bist du jetzt gerade? Jetzt gerade, Bro, ich habe momentan eine am Start. Also muss ich ganz ehrlich sagen, ich momentan nichts außer die eine, weil die eine oder keine. Keine andere Frau will Okay, ich ich merke schon, das Interview ist qualitativ so hochstehend, vor allem der Wortschatz, der da zum Gebrauch kommt. Von 1 bis 10, wie notgeil bist du? Ich glaube, ja, 8, 9. Manchmal, wenn ich halt so andere sehe, die ihre haben, dann habe ich auch Lust. Es hat schon ein paar geile Frauen. Ich liebe das, wenn sie so richtig so enge Leggings anhaben, ihr wisst so. Das heisst, du schaust auch sehr auf diesen Teil. Ja, voll so. Hä? Ist das nicht ein bisschen unangenehm für die Frau, wenn man es gerade so stark macht? Ich glaube nicht. Ich schaue extra von weitem und so. Jetzt müssen wir mal schauen, wer ich hier entdeckt habe. Wer erinnert sich noch an ihn? Legende von 2000 und? 17. Ey, Kollege, da hat jede Frau ihre Sch bekommen im Fall. Ich will nicht auf der Liste stehen. Weißt du, Chlamydie, Tritra, tralala. Adi, wenn du das siehst, mach mal nicht mehr Haarschnitt besser, Kollege. In welchem Jahrhundert sind wir jetzt? 2022. Was ist das für ein Jahrhundert? In welchem Jahrhundert ist das? 2000. 21. Richtig. Jahrhundert. Das weiß ich nicht. Wie viele Jahre sind in einem Jahrhundert drin? Weißt du, bei anderen fragst du keine Mathe und so, aber mich fickst du gerade, gell? Aber trocken. Kollege, chill jetzt mal. Ich habe die Frage allen gestellt. Nie hast du gesehen, nur weil ich schwarz bin, tust du mich anstellen, gell? Was? Nein, was, Moment, Moment. Wie viele Jahre sind in einem Jahrhundert? Was? Wie viele Jahre hat ein Jahrhundert? Oh, nein, jetzt gehöre ich zu dem Blöden. Dort. Wie viele Jahre sind in einem Jahrhundert? In einem Jahrhundert. Ja. Yes! Ja, das ist dann toll. Ich habe einen Stuhl bekommen. 100 Jahre sind in einem Jahrhundert. Fantastisch. Kein Kommentar. Wie viele Jahre sind in einem Jahrhundert drin? In so einem ganzen Jahrhundert? Wie viele Jahre hat es dort drin? Nein, ich glaube 102. Wie viele Jahre hat ein Jahrhundert? 1000 Jahre. Also alle 1000 Jahre ist ein neues Jahrhundert Ja, dran. ich glaube schon. Okay. Würdest du sagen, du bist tendenziell eher muskulös oder tendenziell eher gescheit? Weil meistens geht es ja nicht zusammen. Ja, das ist ein Klischee. Also, Es gibt vielleicht auch ein paar Frauen, die da zuschauen. Bist du Single und wie heisst du auf Instagram? Ja, ich bin Single. Oh, okay. Okay, und mein Instagram-Name ist bene.k, also benee.k. Wir sind ja hier im Frauenfeld. Ja. In welchem Kanton ist das eigentlich? In welchem Kanton? Ja. Schätzeli, sag mal du. Oh nein, jetzt. In welchem Kanton sind wir hier? In welchem Kanton ist Frau? Nein, ich muss von dir gehen. Komm mal raus. In welchem Kanton sind wir? Wir sind im Frauenfeld. In welchem Kanton sind wir? Aargau. Was? Aargau. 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 Also eigentlich hätte ich gesagt Thurgau, aber ich vertraue ihm schon. Was würdest du all den Leuten sagen, die fälschlicherweise annehmen, dass wer blond ist, auch automatisch dumm ist? Das ist falsch. Das ist falsch. Ja. Jetzt, wo man die sieht, merkt man, dass es falsch ist. Ja. Voll. Das ist der Beweis. Was gibt a Quadrat plus b Quadrat? Nein, kein Kommentar. Ist kein Kommentar deine Antwort für immer? Ja. Was gibt a Quadrat plus b Quadrat? Oh shit. B Quadrat. A Quadrat. A Quadrat plus B Quadrat kann man gar nicht plus rechnen. Oder? Doch. B Quadrat? Hast du studiert? Neunt, oder was? Bro, nein, warte. Von wem ist der Satz? Vom Einstein. Wessen Satz ist das? Satz des Pythagoras. Satz des Pythagoras. Satz des Pythagoras. Sag das mal so richtig laut. Satz des Pythagoras! Okay. Also, das war lauter gewesen wie der Flavio letzte Woche. Ta, Pytha, Pytha, keine Ahnung, ich weiß nicht. Pythagoras, nicht Pytha. Albert Einstein, nein, safe nicht. Das ist Pythagoras. Richtig, fantastisch. Ich habe Ich habe in meiner Küche ich in meiner Küche ein kleines ich liese es Küchenkästchen. Küchenkästchen. Würdest du jemals jemanden daten, der blond ist, als Blonde? Ich finde, es kommt auf den Charakter drauf an. Der Charakter zählt! Der Charakter zählt! Nur der Charakter zählt, nicht das Äußere. Wie viele Meter sind in einem Kilometer? 100. Zweiter Versuch. 400. Mach keine Ahnung. Ein Meter ist ein Meter. Ja, und ein Kilometer ist wie viel Meter? Mach keine Ahnung. Pff. Ah, keine Ahnung. Okay, egal. Das war es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen. Und wenn ihr das Video vom Open Air St. Gallen noch nicht geschaut habt, wäre es gerade verlinkt. Bis bald, Rian!